Erst einmal herzlich willkommen auf meinem Channel Bock auf Fun. Heute Dienstag, der 12.05. wird auf VOX die Sendung Sing meinen Song ausgestrahlt und für alle, die die Sendung heute verpasst haben, nicht traurig sein. Ihr habt noch die Möglichkeit, diese Folge in voller Länge mit allen Songs am Freitag, den 16.05. um 23.05 Uhr auf VOX anzuschauen oder euch aufzunehmen. Ich persönlich habe heute sehr hohe Erwartungen an die Künstler, die heute die Songs von Roger Cicero covern. Denn der hat schon viele tolle Songs rausgebracht und die sensationell spielende Band wird heute bestimmt auch ihr Bestes geben. Da momentan der Husinettenbär an meinen Stimmbändern kratzt, kann ich es nicht versprechen, will es aber versuchen, zum Wochenende, wie schon vorher beim Sascha-Song, einen Cover-Song für euch zu singen. Bei Interesse könnt ihr gerne Sing meinen Song I Feel Lonee mal anklicken und reinhören. Wenn euch die Sendung Sing meinen Song auch so gefällt und ihr genau wie ich die Folge 3 mit dem emotionalen und sehr gefühlvollen Auftritt von Serenaido und der sexy, lustigen Performance von Sarah Connor euch auch so gefallen hat, lasst hier unten bitte ein Like da. Vielen Dank. Wir hören uns, wenn ihr wollt, spätestens zur fünften Folge wieder. Bis bald, Leute. Danke, Xavier Naido, für diese tolle Show, denn sie zeigt mir persönlich, wie vielfältig und facettenreich die Musik doch sein kann.